Hallo, mein Name ist Norman und ja, wie angekündigt, hier noch ein kleines Unboxing. Ja, und zwar diesmal eine Gaming-Tastatur, ebenfalls wieder von Trust. Und zwar die GXD 830, ja, Tastatur von Trust. Die Tastatur ist beleuchtet, darum ging es mir eigentlich hauptsächlich weniger um das Gaming. Ja, aber ich dachte mir, ich ja, unbox das Ding mal und zeig's ja, dann auch mal ja, auf dem Channel. Warum eigentlich nicht? Man kann ja auch mal ein bisschen Zubehör zeigen. Ja, die Vorderseite ist mehr oder weniger ganz schlicht gehalten. Wir haben hier Trust GXT, ja, die Gaming-Reihe von Trust. Dann haben wir die Tastatur selber, die mich im Übrigen ja, von der Bauart her an eine Tastatur von Havit erinnert. Die ich letztens in einem Unboxing auf YouTube gesehen habe. Sofern ich es noch finde, werde ich euch die in die Videobeschreibung packen, sofern die eventuell eine Alternative für euch ist, wenn ihr nicht auf Trust steht oder was auch immer. Ja, dann haben wir unten noch einen kleinen Aufkleber. Ja, die Verpackung bzw. Der Karton wurde einfach ja, in einer Sprache gedruckt und dann wurde einfach hier unten ein kleiner Aufkleber drauf gemacht. Ja, deutsches Tastaturlayout. Gaming Mode für die Windows-Taste, sprich wir können die für Spiele deaktivieren, damit nicht ständig der Startmenü aufgeht. 3-Color LED Illumination, ja, sprich das Ding hatte 3 Farben. Wenn ich mich jetzt recht erinnere, war das, glaube ich, rot, blau und lila. Nee, Rot, Grün und Lila, sowas. Ja, und Anti-Ghosting. Was das ist, habe ich allerdings keine Ahnung, denn ja, wirklicher Gamer bin ich nicht. Ja, auf der Oberseite haben wir nichts. Auf der Unterseite, ja, noch ein bisschen, ja, Beschreibungstext in verschiedenen Sprachen. Mal gucken, ob ich Deutsch finde. Natürlich nicht. Naja, macht ja nichts. Haben wir wahrscheinlich auf der Rückseite. So, ich drehe das Ding einfach mal um. So, mit dem beschränkten Platz hier. So, da haben wir die deutsche Beschreibung. Spieltastatur mit original großem Layout, LED-Beleuchtung und 12 Multimedia-Tasten, sprich die F-Tasten oben, die entsprechend eine Sonderbelegung haben. Ja, das Ganze haben wir jetzt hier nochmal in Englisch, entsprechend hier mit den Zahlen gekennzeichnet. 1, 2, 3. Ja, dann haben wir unten noch ja, PC, Laptop with USB-Port, Windows 10, 8, 7 oder Vista, ja, Gaming Keyboard und der User Guide. Und oben haben wir noch Allow up to 10 ja, bis zu 10. Bis zu 10 Handschläge auf einmal. So. Das musst ihr erstmal so lesen können durch den Aufbau hier. Ja, ansonsten haben wir unten noch ja, typische, ja, folgt uns auf Facebook und Instagram, was ich im Übrigen bescheiden finde, weil ja, ich bin hauptsächlich auf Twitter. Naja, ich packe das Ding jetzt mal aus. Ja, da das hier auf dem Schreibtisch doch ein wenig bescheiden geht, könnt ihr das jetzt eher nicht sehen. Aber die ist jetzt nichts groß, was man zeigen müsste. Da ist jetzt keine großartige Verpackung dabei. So. Die lege ich jetzt mal an Seite. So, hier haben wir jetzt die Tastatur. Sie ist auch relativ leicht. Halt eben in dieser ja, Folie eingepackt. So, holen wir sie mal raus. Und ganz ehrlich, nachdem ich das Ding das erste Mal ausgepackt habe, habe ich die Bedienungsanleitung nicht mehr gefunden. Aber das ist auch nicht so tragisch, denn da stand im Prinzip nur drin, wie die Multimedia-Tastaturen bzw. die Farben geändert werden können. Ja, aber das kann ich euch ja so zeigen. Ja, wir haben jetzt hier die Tastatur. Man sieht schon, wenn die Tastatur aus ist, sieht man die Tasten relativ schwierig eigentlich. Zumindest wenn es jetzt so liegt, wenn man jetzt so frontal drauf schaut, ja, dann ist es eigentlich ja, relativ gut zu sehen. Es ist keine mechanische Tastatur, was für mich jetzt allerdings ehrlich gesagt auch nicht schlimm ist, denn ich brauche die hauptsächlich im Büroalltag. Und da ich die in der Schublade habe und am Schreibtisch, brauche ich dann doch ein wenig Licht. Ja, wie gesagt, sie ist komplett aus Plastik. Hier oben haben wir ein bisschen gerüffelt. Wofür das gut sein soll, weiß ich nicht. Wahrscheinlich hauptsächlich Design. Was ich ein bisschen schade finde, ist, dass das Kabel nicht wie bei der Gaming-Maus ummantelt ist, sondern stinknormal mit Plastik bzw. Gummi, so gummiartiges Zeugs ummantelt ist.
Und wir haben einen echt fetten USB-Stecker, muss ich sagen. Den hätte man noch ein bisschen kleiner lösen können, finde ich. Aber naja, das ist alles Geschmackssache. Ja, dann haben wir hier noch ein kleines Logo. Ja, wieder die GXT-Serie von Trust. Ja, wenn wir das Ding mal umdrehen. Upsala. Ja, sehen wir nicht viel. Wir haben hier ja, Aufsteller. Wenn wir das Ding aufstellen, so viel bringt das jetzt auch nicht an Höhe. Ja, es ist ein Finger hoch. Also so viel. Viel mehr bringt das jetzt nichts. Aber naja, wir haben hier unten eine Gummierung, die auch wirklich ja, relativ dick ist. Und ich habe sie ja, wie gesagt, getestet und es hält auch ganz gut. Ja, mehr gibt es da eigentlich auch jetzt vom Design her nicht zu zeigen. Ich schließe jetzt einfach mal an, damit wir die Beleuchtung auch sehen. So, ich habe es jetzt mal angeschlossen. Ja, jetzt sehen wir die Farbe Rot ja, permanent leuchtend. Wir können das Ganze auch noch auf Pulsieren stellen. Das, was ja, ich ehrlich gesagt so ein bisschen vermisse, so als kleine Spielerei, ist ja, dieser Tastenanschlag, dass das Ganze dann wellenförmig halt eben entsprechend von der Taste weggeht. Aber das ist mehr oder weniger ja nur eine kleine Spielerei oder eine private Fehde-Ansicht, wie auch immer. Ja, wir haben hier oben die Multimedia-Tasten, die man jetzt natürlich auch ein bisschen besser sieht. Wir haben natürlich jetzt hier Home, F2 und ich glaube, welche war es? F5, genau, die funktionieren nur unter Windows 10. Das ist einmal hier diese virtuelle Fenster bzw. Desktop und entsprechend hier die Sidebar bzw. das Infocenter. Was natürlich auch für Tutorials doch ein bisschen erleichternd ist. Ja, das Wichtigste haben wir hier auf der rechten Seite und zwar ist das die Sonderbelegung für Druck, Rollen und Pause. Ja, wenn wir die Fn-Taste drücken, ist gerade ein bisschen schwierig, hier unten und hier oben können wir entsprechend die Farbe wechseln. Jetzt haben wir blau. Ne. Jetzt haben wir lila, was man jetzt in der Kamera längst nicht so ernsthaft sieht. Oder sieht man da einen großen Unterschied? Ja doch, das Blau ist ein bisschen dunkler als das. Das ist auf jeden Fall lila. Und wie gesagt, dann haben wir noch blau, aber das kann man jetzt in der Kamera nicht ernsthaft sehen. Ja, dann können wir noch das Ganze auf ja, Pulsieren stellen. Wir können auch die Farben des Pulsierens auch einstellen, sprich, dass er entsprechend auch immer die Farben beim Pulsieren wechselt. Aber das kann man jetzt hier in der Kamera sowieso nicht sehen. Das wäre jetzt wieder lila gewesen und das blau. Ja, dann können wir das Ganze, wie gesagt, halt eben noch entsprechend nur einfarbig machen. Das kann man halt eben dann so machen, wie man es möchte. Wenn man sagt, brauche ich nicht, dann kann man das Ganze auch auf ausstellen, indem man die Fn-Taste drückt. Und Position 1, ja, dann ist die Beleuchtung auch aus, was, ehrlich gesagt, ja, jetzt nicht so mein beschrieben ist. Hier unten, wenn wir entsprechend die Pfeiltasten haben, können wir über die Fn-Taste noch die Helligkeit regeln. Wenn uns das Ganze zu hell ist für nachts oder sonst wann, können wir entsprechend, ja, wie gesagt, die Helligkeit darüber regeln. Ja, wie gesagt, das Ganze ist im deutschen Tastaturlayout, was ich ehrlich gesagt im Laden auch direkt gecheckt habe, weil ich traue den Dingern nicht immer. Das heißt, wir haben hier Q-Words statt Q-Wordy und ja, das ist mir ehrlich gesagt wichtig, denn ja, mich nervt das vor allem. Kommst du da durcheinander? Ihr habt doch schon öfter auf den Ami-Tastaturen getippert. Ja, man ist auch froh, wenn man das gewohnt hat. Ja, ansonsten gibt es eigentlich nicht viel zu zeigen. Ja, das war es im Grunde schon. Ich werde euch den Link zu Amazon mal in die Videobeschreibung packen. Die Tastatur kostet, was habe ich jetzt bezahlt, auch so um die 25 €, wie die Maus auch. Und ja, das war es im Prinzip schon. Ich hoffe, ich konnte damit ein wenig helfen oder einen kleinen Eindruck der Tastatur vermitteln. Ja, das hatte ich beim ersten Mal auch, wenn ihr den Treiber installiert. Das ist so eine kleine Verarsche. Ja, wie gesagt, ich hoffe, ich konnte damit ein wenig helfen. Ich mache mal das Licht wieder an. Ja, wie gesagt, schaut euch die Tastatur gerne mal an. Ich bin weg. Servus und bye bye.